Die Zeitung Die Zeitung Die Zeitung Dein Duft Stockt mir den Atem Dein Anblick Raubt mir jeden Verstand Ja, in meinen Träumen Stehst du immer noch vor mir Und schaust mich vertrauend an So wie schon lange nicht mehr Unsere Beziehung Die Zeitung ist das wunderbarste Geschenk auf der Welt Ich hatte ja keine Ahnung Dass jemals so ein Engel geboren wurde Wie du das bist Es regnet Rosen, wenn ich an dich denke Jeder Sonnenstrahl streichelt meine Haut Als ob du sie mit deiner sanften Haut berührst Wenn der Wind durch mein Haar fährt Haucht er mir deine süßen Worte ins Ohr Und eine Träne läuft mir über die Wange Die wie ein Kristall deine Schönheit widerspiegelt Jede Sekunde, die ich mit dir verbringe Ist kostbar Du bist wie ein Diamant Für kein Geld der Welt zu haben Und doch hab ich dich Wenn ich nicht bei dir bin Scheint die große Welt da draußen So ängstlich und grau Schau Ich brauch dich zum Leben Denn nur du allein Kannst mir diese Wärme geben Und meine Welt In wunderschöne Farben tauschen Ich leb so vor mir her Und jeder Gedanke hat mit dir zu tun Ich denke an deine Augen Die so schön und hell leuchten Und mich dahin schmelzen lassen So schön kann nur der Anblick mit dir sein Nachdem ich mich jedes Mal sehne Nachts Dann träum ich von dir Ich finde mich wieder in den schönsten Träumen Mit dir am Strand zu liegen Wo wir ganz allein unsere Liebe genießen Dein zu sein für immer und ewig Was ich dir hiermit sagen wollte ist Dass ich dich begehre Und du mir heilig bist So kostbar wie jeder Stern am Firmament Leuchtest du in meinem Herzen Und bereits mir manchmal schon Schmerzen Weil du dann nicht bei mir bist Doch ich habe dich Denn ich weiß du liebst mich Und diese Liebe ist mehr als nur wunderbar Lass sie uns ewig teilen Denn ich brauch nur dich Weil ich liebe dich Und jeder schöne Traum Hängt mit dir zusammen mein Engel Ich liebe dich über alles Ich liebe dich Ich liebe dich Ich liebe dich